Dankeschön. Ja, und dieses Mal, bitteschön. Den Ballon musst du nicht so fliegen lassen. Ja, hast du gehört? Du sollst keinen fliegen lassen. Wie gesagt. Irgendwie so festhalten. Festhalten. Du musst den Ballon ein bisschen festhalten. Ein. Ja. Am Platz. Ein. Ist das fertig? Ja. Also. Bist du fertig? Ein. Geh dich. Ein. Geh dich. Hör auf, sonst erschießt er dich. Naja, gut. Ein. Geh dich. Du pass auf. Ein. Was hat er gesagt? Aber nein. Das war zu fest. Naja, genau, das war zu fest. Das war zu fest. Ja. Der kann nichts dafür, der ist so. Der ist so. So, ja. Oho! Oh, nein, kein Hoch. Für dich kein Ballon mehr. Nein, Nein. du bist zu blöd. Und du so dick. Ja, aber ich kann abnehmen. Aber ich brauche jemanden intelligent. Ja. Du bist intelligent. Wer sagt denn sowas? Ich. Ja, ihr beide. Ihr beide. Hast du was zum Sagen? Ja. Ab Dann jetzt. sag was. Ja, also gut. Ab jetzt bist du intelligent. Ab jetzt bin ich intelligent. Also, du kriegst den Ballon, du hast das Brett und jetzt können wir anfangen. Genau. Aber nein, der Ballon muss vor das Brett umdrehen. Aber nein. Zippo, nimm den Platz von Gugu, Gugu, nimm den Platz von Zippo. Das ist einfach. Ich. Ja. Ich. Aber nein, Zippo, der Ballon muss vor das Brett. Der so blöd. Er ist intelligent. Schau ihn an. So schauen die aus. Ist ja blass im Gesicht. Er ist 7 Jahre in die 1. Klasse gegangen. Wenn der Lehrer nicht gestorben wäre, er heute noch da. Schieß los. Gut. Ein. Schießt du auf den Ballon? Na ja, natürlich. Ja. Ein. Zwei. Am Platz, du Feigling. Ein. Und wenn du daneben schießt? Keine Sorge, keine Sorge. Im Schießen bin ich todsicher. Todsicher? Dann bin ich sicher tot. Aber wenn ich tot bin, kriege ich trotzdem meine Gage? Doppelte. Doppelt. Ja. Darfst du zweimal schießen? Dankeschön. Doppelte Gage. Ein. Doppelte Gage. Doppelte Gage. Ein. Doppelte Gage. Ein. Doppelte Gage. Ein. Willst du meine doppelte Gage? Oh ja, danke schön. Aber Zippo, was soll das? Ich mach mir nichts aus Geld. Naja, also gut. Aber jetzt. Ein. Sippo, Ja? kann ich sofort eine Gage kriegen? Ich habe jetzt kein Der Geld Ballon. mehr. Pass mal auf. Der Ballon. Der Ballon. Du hast aber Glück gehabt. Ein. Aber weißt du, wenn du willst nach vorne,
Das ist kein Problem. Das auch nicht. Der Ballon. Nein, nein, Aber ist das blöde. Hol doch ein Ballon. Ja, sofort. Weißt du was? Entschuldigung. Hol doch ein Ballon. Ist das blöde. Der ist so blöd. Ja. Der ist 24 Stunden am Tag, ist der blöd. Heute ist eine Stunde früher aufgestanden. Gib mir mal das Gewehr, ich zeig dir was. Pass auf. 1, 2,